Jester ist momentan auf Platz 2 der 1v1-Statistik. Nicht Jester. Harlequin. Und dafür muss er mindestens Level 175 sein. Und es gibt keine Statistik, Sir. Zumindest keine öffentliche, objektive. Verlässliche. Aber ja, vermutlich ist er Platz 2. Wobei ich persönlich tatsächlich behaupten würde, momentan ist das 1v1-Ranking, also so competitive wie war es noch nie, wie es jetzt ist wahrscheinlich. Weil ich bin mir ziemlich sicher, Knight hat als auch nicht wirklich viel Schaden verloren. Im Gegenteil. Und, es dürfte ziemlich eng sein zwischen Platz 1 und Platz 4. Also zwischen Platz 1 und Platz 4 ist wahrscheinlich ein relativ großer Abstand. Platz 4 dürfte Forcemaster sein und Platz 1 ist Blade. Und der Unterschied zwischen Blade und Forcemaster, der dürfte schon nicht unerwähnenswert sein. Aber so knapp war es wahrscheinlich trotzdem noch nie. Weil Platz 1, 2 und 3 dürften sich nicht so ultra viel nehmen zumindest. Also ich schätze mal, Blade ist so 10 bis 15% stärker als Harlequin. Und Harlequin wahrscheinlich so 10% stärker als Templar. Und Templar wiederum 5 bis 10% stärker als Forcemaster. Aber das dürfte echt relativ wenig sein. Weniger als jemals zuvor. Immerhin waren Jester und Ranger immer mit Abstand die schlechtesten. Weit hinter allen anderen. Und zumindest der Jester ist da jetzt raus und der Crackshooter wurde ja auch gebufft. Das heißt, gut, der Crackshooter ist zwar immer noch wahrscheinlich mit Abstand letzter, aber zumindest hat auch er einen Damage Boost bekommen, sodass er nicht noch weiter behind Diff gefallen ist. Also er hat es wahrscheinlich zumindest, vielleicht hat er sogar aufgeholt. Maybe. Glaube ich nicht wirklich. Minimal vielleicht. Aber auf jeden Fall hat er, auch nicht noch an Position verloren. Das einzig Traurige ist wahrscheinlich, dass, also ich weiß nicht, wie es jetzt mit Psykeeper ist. Das einzig Traurige ist halt wahrscheinlich, dass Psykeeper und Elementor tatsächlich relativ nah an den Ranger rankommen. Das war ja beim letzten Damage-Ranking schon so. Das letzte offizielle, oder in Anführungszeichen offizielle, was wir hatten. Offiziell objektiv. Da waren ja Elementor und Psy schon extrem nah dran am Craggy. Und das ist wahrscheinlich nicht besser geworden, also weil Elementor und Psy haben ja schon auch ordentlich Damage bekommen. Wahrscheinlich mindestens genauso viel wie Crackshooter, vielleicht sogar mehr. Vielleicht sogar mehr. Das heißt, es könnte sogar sein, dass die Kluft in der Top 4 ist kleiner geworden, also zwischen Platz 1 bis Platz 4 sind näher beieinander. Aber auch Platz 6 bis Platz 8 sind wahrscheinlich näher beieinander als jemals zuvor. Was halt aber in dem Sinne dann eher was Negatives ist, zumindest aus Crackshooters Sicht. Wenn du dir denkst, du hast das perfekte Equipment und dann kommt da irgend so ein dahergelaufener Mage und macht fast den gleichen Schaden wie du. Oder macht vielleicht nur 10% weniger oder so. In gewissen Situationen natürlich. Müsstest natürlich den Mage schon auf 1v1 bauen. Ist beim Mentan nicht testbar? Naja, doch. Also jein. Ich mache diese Damage-Rankings ja nicht. Das wäre mir auch zu viel Act, ehrlich gesagt. Das ist nicht mein Job. Aber die haben doch beim letzten Damage-Ranking haben sie auch verschiedenste Konstellationen ausprobiert. Und logischerweise müsstest du halt auf sowas eingehen. Und müsstest halt alles betrachten. Letztes Mal haben sie ungefähr 50 verschiedene Kombinationen von Blade-Waffen getestet. Da ist es ja wohl nicht zu viel verlangt, dass man auch ein paar andere Kombis bei anderen Klassen testet. Vor allem bei Arcanist hast du jetzt mittlerweile so arsch viele Skills. Du hast bei Elementor hast du jetzt so viele Skills, das ist zu viel für eine Rotation.
Also vor allem bei Arcanist müsstest du halt ernsthaft dir überlegen, welche Skills du benutzt. Beziehungsweise nicht überlegen, du müsstest es halt wirklich einfach ausprobieren. Also bei Arcanist allein, wenn du eine Rota sagst, dauert maximal 10 Sekunden. Also, oder sollte maximal so lange dauern, bis der erste Cooldown weg ist oder bis der erste Electric Shock abgelaufen ist oder irgendwie so. Da hast du ungefähr 20 verschiedene Möglichkeiten, weil du einfach 100.000 Skills hast. Und bei anderen Klassen vielleicht nicht ganz so krass, aber gibt auf jeden Fall mehrere Möglichkeiten bei den meisten. Jetzt nicht in naher Zukunft hat so viele Buffs und Nerfs. Hat man dir das gesagt, dass das der Grund ist, oder denkst du, dass das der Grund ist? Also mir scheißegal, ob gebufft und genervt wird. So viel ändert sich ja dann doch nicht. Also so viel ändern sie nicht am Damage, dass man das nicht einfach mal testen könnte, um mal eine Grundlage zu haben. Außerdem würde es ja auch dabei helfen, zu verstehen, welche Klasse muss denn wirklich genervt werden, weil es bringt ja nichts, wenn jeder sagt... Wenn ich zum Beispiel sage, Mentalist ist zu stark und jemand anderes sagt, Mentalist ist zu schwach, ja, wer hat dann recht? Kann ich auch sagen, oder kann jeder ja behaupten, ich habe dieses und jenes gesehen. Und ich meine, wenn das viele Leute sagen, je mehr Leute es sagen, desto eher stimmt es wahrscheinlich. Aber wenn du eine gemeinsame, objektive Grundlage hättest, dann ist es halt schwieriger zu sagen, ja, der labert ja nur oder der hat ja keine Ahnung oder so. Sondern könntest du dich immer darauf beziehen und dann hättest du eine objektive Auswertung des Schadens und dann könnte man immer sagen, nee, guck's dir an, da siehst du es doch. Der macht so viel Schaden unter diesen und jenen Bedingungen. Das ist also wirklich so. Weil wenn sie jetzt zum Beispiel, sagen wir mal, sie würden jetzt irgendwas krass buffen oder nerven, was sie ja sowieso nicht machen, die Buffs und Nerfs sind meistens ziemlich geringfügig. Und sie würden jetzt irgendwas um 30% erhöhen. Also einfach den Base Damage von Knight zum Beispiel um 30% erhöhen. Dann würden wahrscheinlich alle Blades komplett ausrasten und sagen, was soll das? Ich gebe hier 1,5 Millionen Euro aus für mein Blade Equipment und jetzt macht plötzlich Knight mehr Schaden. Sag mal, spinnt ihr? Und dann am Ende käme raus, wenn du den Knight Damage um 30% boostest, ist er immer noch schlechter als Blade. Das heißt, die Leute regen sich vollkommen umsonst auf. Also... Das ist natürlich ein fiktives Beispiel, weil wenn sie den Knight Damage um 30% boosten würden, wäre er wahrscheinlich stärker als der Blade. Aber vom Prinzip her, aber so würde jeder nur die Patch Notes sehen. Die meisten Leute, die es nicht ganz genau wissen und ganz genau weiß es ja eben keiner, das ist ja das, darauf will ich ja hinaus, dass man es eben nicht weiß, ohne ein gescheites Ranking. Da würden sich alle aufregen und am Ende kommt raus, ja, du hast dich für nichts aufgeregt, weil du hattest Unrecht und der war tatsächlich viel zu schwach und jetzt passt es sozusagen, jetzt ist es balanced. Aber wenn du das lesen würdest, so die meisten Leute würden sich dann erstmal aufregen, weil es sich halt einfach zu krass anhört, wenn irgendwas um 30% oder so gesteigt oder sinkt. Und das ist schon schlecht, würde ich sagen. Also ich meine, es würde einfach ein besseres Verständnis für auch die Klassen liefern, die man halt selber gar nicht spielt.